Risen 3 Titan Lords. Das Spiel der Spiele. Das Spiel, das ich glaube noch nie so viele Bugs hatte, wie ich irgendwie mit anderen Spielen vergleichen könnte. Nun gut, wir sind hier auf Taranis angekommen. Immer noch. Der Plan war, dass ich jetzt in Part 66 mit ihm da quatschen, natürlich mit Magnus, und dann nach und nach uns halt allen 3 Gilden anschließe. Natürlich so im Sinne von, ja, ich schließe mal ihm an und so. Hallo, bewegen, dankeschön. Ihm anschließen, dann sagen, ja gut, Spiel schon unterladen und dann macht die anderen 2, etc. etc. So, herum mit dem Schuh draus, das war der Plan. Das Problem ist, es klappt noch nicht. Wieso? Weil ich, ups, Entschuldigung, war der falsche Knopf. Weil ich dummerweise die Quest mit, kurz mal gucken. Verbündete, genau, die mit Eldrick noch nicht richtig abgeschlossen habe. Hier steht, viel von ihm brauchen Hilfe, um die Zitadelle zu finden. Ja, ich habe da 2 leider vergessen. Das war doof. Deswegen müssen wir das jetzt in diesem Part noch machen. Ich habe da bereits ein bisschen mich vorbereitet und so, also nicht sehr viel, also dass man die 2 die 2 Personen suchen müssen. Und wir werden in diesem Part auch noch das schwarze Herz verkosten, genau, und auch noch Waffen, und zwar den Wundenreißer neu schmieden. Die Wundenreißer-Klinge ist nicht so toll, wie ich gehofft hatte, aber immerhin schön zum Sehen. Ja, das machen wir alles, und deswegen müssen wir jetzt aber ganz kurz zurück, und zwar, ja, halt zurück zum Schiff. Denn damit das alles klappt, müssen wir direkt vorgehen. Jetzt muss man ganz kurz überlegen, wie macht das am besten. Also Calador muss die 2 Dinger machen, genau. Kila, Taranis, ne, Moment mal, das stimmt gar nicht. Der Gregor, den kommen wir später nochmal hin. Kila, doch Kila. Dann mal, was? Ach, nichts. Ja, nix. Sehr gut. Okay, wir sind jetzt also hier wieder zurück an den Strand. Ich will eigentlich mit Mendoza weiter segeln. Ja, mal das ist immer dabei. Sehr schön. So, Mendoza. Komm mit. Wird gemacht. Ach ja, also das ist halt leider doch noch ein, sagen wir mal, ein Part geben, wo wir halt noch ein bisschen rumreisen und so, noch ein paar Quests abschließen, bevor wir dann endlich mit den Gilden weitermachen, vor allem im Hauptspiel halt, nicht wahr? So. Nehmen wir das Braten gerade? Ja, wieso nicht? So, der Wundenreiser, der ist hier drin, Leute. Und zwar müssen wir ganz fest aufpassen. Ihr seht hier, ist ein X, Schmiedewundenreiser neu, Dieb, Feuerwaffenhändler, etc. Jetzt ist es leider so, der Typ steht da. Normalerweise, wenn wir jetzt anquatschen und darauf beharren würden, dass der Seelenwert hochgeht, würden wir ihm die Waffe abgeben und dafür entweder Ruhm oder Gold bekommen. Geht natürlich noch eine andere Variante, dass wir ihm den Griff noch abnehmen. Das senkt zwar die Seelenpunkte, aber wir bekommen den zwar und kriegen dafür die Waffe. Was das Erbe angeht, ich habe dein Erbstück von Flynn erhalten. Ah, endlich. Gib schon her. Moment, nicht so schnell. Erst die Belohnung. Ja, was willst du haben? Gold oder eine ordentliche Ladung Rum? Genau, entweder Gold oder Ruhm oder bei dritter Möglichkeit, ich behalte es und prügle es günstig aus dir raus. Ich behalte es und prügle das Gegenstück aus dir heraus. Wie bitte? Ich höre wohl nicht recht. Wir hatten eine Abmachung. Die habe ich gerade eben geändert. Was dagegen? Ha, schon gut. Nimm es. Hat ja doch keinen Sinn. Yep. Denn das bekommen Schwertgriff, Wundenreiser erhalten, alles einmal nur noch geil. So, jetzt können wir das Schwert bereits neu schmieden, das machen wir auch. Muss man ganz kurz noch gucken, wie ich das schon wieder gedacht habe. Genau, wir müssen dazu noch schmieden lernen, das machen wir auch noch. Ich will ganz kurz speichern, weil, wenn wir richtig erinnern, hier ist noch ein Schatz und das wird gleich ungemütlich werden. Wenn er aufstehen würde, wird aber nicht okay. Ach ja, viel hat sowieso nicht drin. So, seht ihr, kommt bereits. Sieh zu, dass du Land gewinnst. Das kann ich geschnallt. So, das ist ein Jadestein, den wir auch gerne haben. Er lädt sie da hin, Jadestein. Wie? Sieh zu, dass du Land gewinnst. Tschüss. Nix ist los. Haha, ging schnell, war. Okay, hätten wir das gemacht, was ich soweit wollte. Jetzt gehen wir ganz kurz nochmal hier zurück nach Kieler, zu den Eingeborenen. Ja, also wir haben eigentlich alles, was wir brauchen, abgesehen von dem, ich weiß auch nicht wieso, wir hatten es ja ursprünglich mal. Affenschädel und Knochen des unschuldigen Äffchens. Wieso? Ich habe den vermutlich nie mal verkauft.
Anders kann ich mir das nicht erklären, warum das so war. Ich habe es bestimmt schon in den Kommentaren geschrieben. Aber wenn ich jetzt halt gerade noch in den Ferienaufnahmesession bin, sprich so um den 30. Oktober herum, habe ich die noch nicht so gedatet und stimmt gar nicht. 3. November geht es los, war? Also war es ein bisschen früher. Egal. So, mit dem Quatschen, Hirutu. Hier, ein Äffchenknochen und ein schwarzes Herz. Reinige es. So sei es, Gucho. Hier ist ein schwarzes Herz. Danke für deine Hilfe bei der Reinigung von schwarzen Herzen. Wann immer du sie brauchst, komme zu mir. Doch nutze sie für das Gute, Gucho. Denn wisse, schwarze Herzen stärken deinen Körper, jedoch verdunkeln sie deinen Geist. Denke immer daran und verlasse nicht den Pfad der Menschlichkeit. Nur so wirst du am Ende deine Erlösung finden. Gucho. Sehr gut, wenn wir das schwarze Herz bekommen, werden es auch gleich schnabulieren. Ihr müsst doch vielleicht die Ohren zuhalten, das könnte gleich ein bisschen unangenehm werden. So, erstmal das noch ganz kurz benutzen. Blue Sky, es hat noch irgendwas gehabt. Blue Generation, wo war der jetzt? Transrituals, ne, war es nicht. Wann jetzt? Ah, hier. Essenz überzeugen, Einfluss erhöhen, so. Auch nicht. Das schwarze Herz benutzen. Ja, man könnte natürlich meinen, wir essen es, aber es klingt eher nach Trinken. Ja, gelernt, maximales Blut plus 10. Ihr seht da links unten, glaubt, die Leisten müssen länger sein. Cool, wa? Zwar sind das Seelenwert dadurch, aber es spielt sowieso keine Rolle. Den kriegen wir schon noch hoch, keine Sorge. Es ist sowieso noch Ziel davon, also ein bisschen fies vom Spieler gemacht. Ihr seht jetzt hier, seht ihr, oh, er hat aber schon 120 von 130, das ist schon ziemlich viel. Jedenfalls, ja, es ist ein bisschen schwierig zu sagen. Es ist so, glaube ich, wenn ich das richtig in Erinnerung habe, dass man am Schluss, glaube ich, noch bestimmte Quests oder voll bekommt, je nachdem, wie hoch der Seelenwert ist. Sprich, ist er möglichst hoch oder fast schon auf dem Maximum. Also natürlich, ja, du bist ein guter Mensch und so und bekommst halt die und die Auszeichnungen oder Erfolge halt. Ist er niedriger, ich glaube unter 50, dann kriegst du halt die anderen Auszeichnungen oder Erfolge. Jetzt ist es theoretisch so, es ist machbar, beides zu bekommen. Weil der Zeitpunkt nicht der gleiche ist, wenn man diese Erfolge bekommt. Aber es ist, glaube ich, nicht ganz so einfach, weil du musst wirklich innerhalb von 2-3 Quests oder so, musst du wirklich den Seelenwert von über 100 muss auf 150, unter 50 bringen, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Oder was, freundlich 70, ich verstehe die Werte noch nicht ganz. Aber weil er verloren ist der Rang, den kriegen wir gleich einen neuen. Okay, Ruhm einfach genug, merke ich gerade. Ah, nein, stimmt gar nicht, Entschuldigung, war gerade Gold. Ich brauche noch viel mehr Gold, Leute. Und zwar deswegen, weil ich noch ein paar Dinge machen will. Jetzt auf Kilo bin ich aber, glaube ich, fertig soweit. Was ist noch etwas? Tenja? Nö. Geht noch etwas, glaube ich. Ah, die Goldpfanne, genau. Gut. Nö, das haben wir soweit. Dann würde ich mal sagen, wieder zurück zum Schiff. So, Goldpfanne, man wartet. Sehr gut, jetzt gehen wir nach Antigua. Weil auch hier möchten wir ganz kurz was machen. Und zwar ist hier das mit dem Schmieden. Das ich noch richtig in Erinnerung habe. So, man verlässt die Gruppe. Antigua, genau. Wo bin ich jetzt? Hier. Oder war es hier? Ich meine, stimmt gar nicht. Hier ist zwar der Schmiedelehrling, aber ich kann das mit dem Schmied nicht direkt machen. Stimmt ja, das war anders. Egal, erstmal das hier. Was? Ah, bereits gemacht, stimmt ja. Mist! Kann überlegen. Er macht ja nichts, wa? Ja, ja, mit dem Pansel kann man's ja machen. Ja. Ja, wie war denn das schon wieder? Welche Insel war's denn? Dann war's doch Kalador. Stimmt, Kalador war's. Nee, nicht schon wieder. Ach Mensch, Leute, was soll denn das ständig? Ich versteh's doch auch nicht. Der stürzt mir ständig, wenn ich irgendwie... No. Ja, ganz so kann ich irgendwie die Aufnahme noch abbrechen. Ich hoffe es zumindest mal. Es geht gleich weiter. Alles klar, Leute, willkommen zurück hier auf Kalador. Es ist ja wieder mal das gleiche gewesen, aber ihr versteht es einfach nicht, aber ganz ehrlich.
Das Aufnahmeprogramm hat mit anderen Spielen kein Problem. Ich habe aber zuvor Risen 3 auch schon mal eine halbe Stunde laufen lassen. Natürlich hin und her gereist, ohne dass ich etwas aufgenommen hatte. Auch kein Problem. Also irgendwie die Konstellation Risen 3 und Dextoid, die klappt einfach nicht. Das ist zum Haare raufen. So, ich habe jetzt trotzdem mal das Antivirenprogramm abgeschaltet. Vielleicht klappt es dann, weil nicht so viele Hintergrundprozesse noch am Laufen sind. Der Rest läuft sowieso nicht, von dem her. Also jetzt, ja, ich hoffe es klappt jetzt. So. Dann bin ich hier wieder auf Kalador, genau, wollte sowieso noch hin. Denn es geht jetzt hier um das Schmieden lernen. Unter anderem. Wegen Grace. Grace hat deinen Verlobungsring erhalten. Und? Wie hat sie reagiert? Nachdem sie ihn aus dem Fenster geworfen hat. Nee. Sie war überglücklich. Ich glaube, sie vermisst dich ziemlich. Wirklich? Oh Mann! Wenn mein Auftrag hier erledigt ist, kehre ich zurück. Ich hätte es an deiner Stelle nicht so eilig. Sie hat auch ihre guten Seiten, glaub mir. Bevor du gehst, hier, nimm den Diamantschleifer. Ich stehe zu meinem Wort. Danke, sonst wäre ich hier auch nicht von der Stelle gewichen. Ja, ich weiß. Ein Deal ist ein Deal. Exakt. Quest folgt Diamantschärfer. Hä? Was war das für eine... Was war das eine Quest oder war das eine andere? Diamantschärfer halten, okay. Genau, lernen sie deine Ware. Sag mir deine Ware. Wenn du sie dir leisten kannst. Weil wir müssen jetzt das Schmieden noch lernen und das heißt, wir müssen vorher noch ein paar Dinge verkaufen. So, verkaufen wir jetzt mal die Ausrüstung. Mal ganz ehrlich, Stoßklingen brauchen wir sowieso nicht. Magierflorett auch nicht, ganz ehrlich. Armbrust, nö. Knarre, Wurfdolche können auch alle weg. Kapitänssude behalte ich mal noch. Dann habe ich hier etwas, was überhaupt nicht mehr geht, was ich gar nicht brauche und so. Die haben mal gucken, war. Ich habe 2 davon, brauche auch nicht. Einer kann weg. Ring des Gauners. Ring der List. Ich weiß nicht. Das kann man vielleicht mal für spät noch gebrauchen, wa? Da aufbewahren wohl eher. Benutzbares, habe ich hier noch etwas? Nö, eigentlich auch nicht. Also will ich ja Schämblüte verkaufen. Genug davon hätten wir ja, aber naja, Blutregeneration, alles schlecht. Schnapse und so, nö. Plunder! Bolt mache ich natürlich auch nicht mehr, wenn ich schon keine Armbrust mehr habe, aber nur 60. Naja. Das behalte ich mal noch, kann man sicher gut gebrauchen. Jetzt haben wir das vergessen, egal. Silberbecher weg, Trinkern, Büste. Ich büste mich, wie gesagt. Ein Rubin, Jadestein und Eingeboren. Ich behalte es immer noch, ja, man weiß ja nie. Alter Marscher Knochen. Federn für Voodoo. Voodoo. So grünes Herz behalten wir noch. Man kann es nicht schaden. Jetzt haben wir schon 2 davon. Also wie gesagt, irgendwie Knochen brauchen wir zwar auf den unschuldigen Äffchen, aber den Schädel nicht. Alles schlecht. Schwanzstachel, können böse Wunden aufreißen. So, wir haben langsam, glaube ich mal, genug Gold, wa? Zumindest mal für die erste Zeit. Ein guter alter Schädel, ja, was bringt der? Eine ganz normale Gabel, Spitzhacke, den wir brauchen noch. Schau, wir brauchen nur eine. Krug kommen alle weg. Wie Löffel, Messer, Meißel. Zum Ja. Ja, der Schnitz, ne, behalten wir noch. Goldpfanne, war da noch eine. Handspiegel, ja, wieso nicht? Puschel, nö. Handschmiedel, gut. Akzeptiert. Übrigens. Was kann ich von dir lernen? Von der Klinge bis zur Muskete alles, wenn du das nötige Kleingeld hast. Dankeschön, Schmieden lernen. Bring mir bei, wie ich Waffen schmieden kann. Okay. So einfach kann das gehen. Pistolen lernen. Wahrscheinlich so 10 pro Stufe. Hätten wir genug. Wandpistole haben wir ja auch, aber... Das Geld wollen wir gerade ein bisschen, wenn heller sein soll. Beziehungsweise halt das Gold. Okay, hätten wir jetzt soweit, jetzt können wir hier schmieden. Und zwar ein Langschwert, Klinge, Wundreißer, Schwertgriff, Wundreißer, halt beides haben, oder? Ich brauche eine Klinge, ja, es geht auch nicht das Kaladors Krönungsschwert, da brauchen wir halt einen Griff noch. Aber immerhin das hier geht, den Wundenreißer. Ja, aber leider Leute, Wundenreißer ist nicht so toll, wie man meinen könnte. Wundenreißer also 40 Schaden zwar, aber ja, ist halt Stichwaffe, wir haben hier Schwerter.
Der ist tief verwunden. Ja, guter Blutarm vielleicht mehr, aber von dem her ist vielleicht doch besser. Aber halt Langschwert. Ja, wisst ihr was, wir können es trotzdem mal testen, weil es ja kein Problem. Mein Unreis ausrüsten. So. Was? Aha. Sag jetzt aus, er hätte gar keine Waffe ausgerüstet. Okay, Leute, wir sind soweit jetzt eigentlich fertig mit den Vorbereitungen noch, was ich eigentlich noch so machen konnte. Tschüss. Was ich jetzt halt machen will, ist noch mit Eldrick sprechen für die restlichen 2 Dämonenjäger. Könnte auch ich ein Dämonenjäger werden? Ja, ich kann dich die alten Zauber der dunklen Krieger lehren. Wenn alle Dämonenjäger wieder in der Zitadelle versammelt sind, werden wir den alten Bund in einer feierlichen Zeremonie erneuern. Wenn du dann dabei bist, kannst du bei den Dämonenjägern ebenfalls aufgenommen werden. Verstehe. Sehr gut, der alte Bund. Was kannst du mir beibringen? Was möchtest du wissen? Ne, immer noch nichts Neues. Okay, also was ich eigentlich gebraucht habe, beziehungsweise von ihm wollte, war, wie gesagt, für neue Verbündete, genau der alte Bund. Diese Quest hier, Jäger der Dämonen, sind noch 2 Stück, glaube ich, oder? Ja, und zwar hier oben. Eher ein bisschen im gefährlicheren Gebiet. Ach du Scheibenkleister. Ja, macht nix. Machen wir direkt mal, oder beziehungsweise beginnen mal. Weil die Quest jetzt sich noch ein bisschen mit dem nächsten Part noch down, das ist kein Problem, weil ganz ehrlich auch den Rest alleine machen. Ups. Wird sonst noch eine Weile dauern. Mir fehlt gerade jemand von unserer Crew. Und zwar der gute Mendoza. Wo ist denn der wieder? Hier! Mensch! Am Strand sein, ey. Komm mit. Geht klar. So. Das auch wieder. Jetzt hierhin zurück. Und es ist alles Picobello. Wie gesagt, wir werden also im nächsten Part sowohl die Quest noch abschließen mit den Dämonenjägern und dann natürlich auch direkt uns den Gilden anschließen, die es halt hier so gibt, den 3. Ganz kurz speichern, man kann ja nie wissen. Da war. So, wo geht's genau lang? Nach hier rausgehen, dann kann ich hier und dann da hoch, ja. Lalalala, du, wow. So, Zeit nochmal sagen, 1 Minuten können wir das ruhig noch machen, oder? Und danach ist dann halt ein Part schon vorbei. Ups. Riesenratten hier? Du kannst Härte steigern. Kann sowieso nie schaden, wa? Ich wollte eigentlich Ding noch machen hier. Ne, nicht List, sondern Einfluss. Ne, genau das war's. Wegen 80er Truhen. Ja, komm, das ist geiler. Zahlt noch mehr aus, haha. Ganz ehrlich, 80er Truhen gibt es sowieso noch zu viel und wenn doch, dann holt ihr halt später mal. Also ist ja kein Beinbruch. So. So einfach kann das sein, rohes Fleisch. Eine Ratte, rohes Fleisch, nicht schlecht. Egal, so, wir gehen jetzt genau lang. Jetzt bin ich hier. Muss ich jetzt da hoch, wa? Eine Feuerblume. Oh, was macht der hier? Aua! Kann gesehen. Alter, ich will kontern! Mann! Hä? Hab ich mit dem Teil kontern nicht oder was? So bluten sie momentan noch nichts. Ja, okay. Leute, Planänderung. Klinge sieht vielleicht gut aus und so, aber ist nicht gerade das, was ich wollte. Verdammt, ich habe noch das Langschwert. Ja, mal testen, ob es wirklich besser ist. Passt so aus, wa? Aua! Doch, das gewinnt schon, ey. Das war's dann wohl. Jo, das war's. Gibt's da noch etwas? Dankeschön, das ist ein bisschen falsch, oder was? Wenn ich mich von hinten anschleichen will, was natürlich auch nicht schlecht war, aber sonst bin ich ein bisschen falsch. Mensch!
Aber echt eine Orientierung mit Zorro. Also sogar noch schlimmer geht's. Nee. Nee, das geht nicht. Das ist ein No-Go. Hey, behalte dich mal. Behalte dich, Namenloser. Noch ein Scavenger. Oh, ein paar sogar. Ach du Scheiße. Wow! Wenn sogar einen Hino schon abbauen, schlecht. Alter, mit allen kommt doch nicht klar. Und du, so bist du ja hier. Mann, ist klar. So. Mal sehen, wie der mich angreift. Der ist bereits tot. Alter! Ja, ist klar, Dino schon aber gar nicht gesehen. Also auch schon gesehen haben, dass das zum Angriff ansetzt. So, jetzt kommt er direkt wieder. Boah, ist klar. Von hinten. Ja, komm nur. Jetzt ist es einfacher. Ja, hier bin ich. Schnappi, das kleine Krokodil. Aua! Böses Krokodil. Tschüss. Na, hoffentlich endlich mal, ey. Alter Fatzke. So, Scavenger noch. Ein paar Hühnerbolzen. Kann nie schaden. Bei der Ausbeute sowieso. So. Warte, gerade will es noch bewegen. Ich bin, glaube langsam richtig hier. Doch, das sieht eigentlich so aus. Ich habe noch ein paar Spinnen, wenn ich mich richtig erinnere. Okay, falsche Schlucht. Weil hier waren wir ja auch schon. Erinnert euch noch? Da war doch das mit dem Feuergolem und so. Und dann gesagt habe, nee, geht zu tief rein und so. Wir gehen doch lieber woanders hin. Ja. Aha. Stimmt, war das, war. Nicht reingehen bringt ja nichts, wenn so alles bereits abgegrast. Dann gehen wir hier hoch. Speichert schon wieder. Vorsatzmaßnahme? Ich weiß nicht so recht. Okidoki. Oh, noch Scavenger, ey. Gibt's nicht. Oh, eine Riesenratte. Ups, Entschuldigung. Wollte eigentlich das andere viel rausgehen. Auf die Riesenratte, das ging aufs Gürteltier los. Haben gar nichts getan, ey. Sind ganz friedlich, die Viecher. Ja. Da ist noch einer. Alter, dass wir die Bärensteuer mitnehmen. Servus. Was willst du? Nö, nicht wirklich. Kann man ja, okay. Wenn nicht viel, dann halt nicht. So, dann hat es noch Kristalle und ein paar... Oh ne, Termitenkrieger oder später. Was? Nein! Mann, Mendoza. Noch guter Kumpel. Mann, die sind noch in der Kon... Ja. Bei dem haben wir ein bisschen das Problem zu sehen, wann er kontert. Beziehungsweise halt, wann ich kontern muss. Ja, egal. What? Das ist... Ja, das ist doch schön. Und noch ein, weil es so geil ist. Und gleich nochmal. Yo. Das gefällt mir. Sehr gut. Haben wir noch ein paar Termiten kriegen, was ja noch fehlen. Sie fast zu Hause war. So, Termite, tot, alles tot. Das ist, glaube ich, ein bisschen anderer. Aber Leute, wir sind hier. Zwar hier, wo wir hinwollen. Zumindest im nächsten Part noch. Hier bei Risen 3 Titan Lords. Und hoffentlich, wenn wir das nächste Part hinkriegen, in etwa 10 Minuten, haben wir noch genug Zeit, um die Sequenz der 3 Gilden zu zeigen. Tja, in diesem Sinne, bis zum nächsten Mal und ciao zusammen.